Dann keine Staufel, dann 3 unterwegs, die Startnummer 226. Dann Pascal Brünne, die Startnummer 66, auf Position 4. Vorne die Startnummer 430. Schauen wir, wer da in Führung ist. Gerade der Niederländer, ja, der ja führend war und ab. Wieso? 10 Jahre, Ja. 19 Minuten, Der wird doch jetzt gleich kommen. Das kann nicht sein, 2600 Super Europameister, der Umklasse war. 34, Jelle Dame, der ehemalige oder ex-ehemalige Europameister der Opelklasse, über die Führung. Vor der Startnummer 7, Daniel Siegel auf Position 2, dann die 226, Kai Würster auf Rang 3, 66, Pascal Krönes, 4 platziert, so viel im Moment, auf 560, Startnummer 52, der Franz der Janssen Feist. Und die ersten wieder. Janssen Feist auf Position 6, Siegel oder Jelle-Garde. Oh, fast der Abstieg von Jelle-Garde, noch eher über den Stepsprung abgefallen. Der kommt führen. Daniel Siegel, Startnummer 7, auf der Rhein-Neckar Suzuki in der Führungsposition. Dann Jelle-Garde, 34 auf 2. Nein, wirklich, so oder 26. Hier ist runter. Dann hat der Pascal Krönes, Startnummer 57 auf Platz 4. Mannschaft mit Leistung, in der 5. Ja, ich bin immer voll. Auf der Reihe des mit etwas Vorsprung und nach links hier in der Führungsposition dann Jelle-Garde, die Startnummer 34, der KTM-Pilot, der Ex-Europameister auf Frankfurt, 226, Kai Würster auf 3, dann die 65, Pascal Kröne, muss aufpassen, auf Frank Janssen, am Hinterrad, der 4 platziert, die Startnummer 62, der dreifache Europameister hier, im Moment auch von den 5, dann Adrian, die 83. Adrian, die 83, im Moment wieder auf 300 unterwegs. Dann fällt die 4. Da die 3, Kevin Braun. Jawohl, die 3 Kevin Braun. Und würde er mit dem Kleinhau als Dienstag. Da ist vorbei am Röhren, ist um einen Platz nach vorne. Ja, in dieser Reihenfolge kommen wir genau wieder das Zielplateau. Vorne Siegel, dann Garde, dann Jan sich rechts auf 4, auf 5, Pascal Krönen, der Kevin Braun kommt zu Ball, und aus, wieder, aber eigentlich das Dreckmal so langsam wieder, dann sich am 10. oder 11. hier wieder ein Garde Buster, Fahrfehler von Kevin Braun, der hier mit einem Vorderrad Buster geboten hat. Da der Sieger. Jelle-Garde, Startnummer 7 vorne, 230 Jelle-Garde, dritter diese 220 Teile, der muss sich natürlich aufpassen, auf einen Start aufkommen, das kann ich ja bezahlen. Startnummer 2 auf Position 3, auf Position 4. 83, Adrian, 5. 16, Pascal Krönen. 1, 2, 3, 4, 5 Fahrer. Die 3 sind Frauen, kann sich da als 11. oder 12. einreihen. Auf Rang 15, die 227. Hey, woher kommt denn da? Ja, Daniel Siegel, ich dachte mal Siegel, baut den Vorsprung etwas aus, jawohl. Kommt hier gut klar, auf dem Rappelberg ist ja zum ersten Mal, hier habe ich dabei sein in Kleinhau. Die Sieger Daniel Siegel. Dann Jelle-Garde auf Frankfurt, ich dachte mal 34, dann ist es hier vor, hinter die 225 Scheibe. Kommt der ran, Scheibe, kann den Abstand verkürzen,
Andrea, ich dachte mal 83, Sondermeldung, aus Schülern, der ist hier auf Rang. Ich dachte mal 61, genau, ein bekannter Name auf der Nachrichtenstärke. Also, Schwede! Position 7. Thomas! So, ich bin ja gleich schon einem. Hast du geguckt? Ich bin ja gleich schon einem. Dann die 29, Alexander Fahrmann, sitzt in der Wand hier, auf den Rängen 8 und 9 unterwegs. Wir wollen aber die richtige auf Position 10 und wie gesagt, dritte Mal auf die ältere Position, die Taste Nummer 3. Das ist aus dem Stoppo. Ja, Siegel, der Ball auf der Reihe ist so gut in der Führungsposition. Jetzt gerade, der Durchplatzierte, die Taste Nummer 4 mit 30 und die 26. Drei Würfen hier. Auf Position 3. 83, Andrea, irgendwann ja zur Zeit, Pascal Brüne, hat da irgendwo ein Fehler gemacht, muss ja, ich dachte mal 62, 20, nochmal Führungszeit, ich dachte mal 34, Gelbe, Extra Meister, Obermeister in der Führung sind auf Position 2 hinter den Siegern, hinter Daniel Siegel. Ja, die Siegel auf der Reihe für die Führung. Dann hier gerade die 34 auf so. 26, keine Lust auf Kreuzobermauer. Der Firma für die Führung, der ist die Kleine auf Position 3. Dann haben wir Adriania, das Nummer 83. Und das Pilot, auf 20. Fünfter Platz für die 66. Pascal Brüne wird ja den Angriff von 20 an die Zeit werden. 62 auf Rabe 6 dahinter. Die andere Zeit. Dann war es hier. Ich dachte mal 61. Das ist der Holländer. Er mittlerweile ja nach Stolberg verheiratet gewesen. Auch das ist okay. Wohin? Auch ich dachte. Brüne und Eister.